أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. In der vergangenen Freitagsansprache sprach ich über die Expedition von Sikart. Wie dort erwähnt, sandte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam vor seiner eigenen Abreise zu dieser Expedition eine Gruppe von Gefährten zum Feind voraus und folgte ihnen später mit seinem eigenen Heer. Diesbezüglich heißt es weiter: Als der heilige Prophet sallam und seine Gefährten eintrafen, erkannte sie das feindliche Heer und floh. Als die Muslime den Niederlassungsort des Feindes erreichten, fanden sie das Pferd von Abu Qatada, dessen Sehnen durchgetrennt worden waren. Ein Gefährte sagte: O Prophet Allahs, sallam, die Sehnen des Pferdes von Abu Qatada wurden durchgetrennt. Der heilige Prophet sallam trat vor das Pferd und sprach zweimal: Möge dir nicht zustoßen, du hast im Krieg so viele Feinde. Anschließend setzten der heilige Prophet und seine Gefährten ihren Wortweg fort, bis sie den Ort erreichten, an dem Abu Qatada und Masada miteinander gerungen hatten. Das wurde bereits in der letzten Freitagsansprache erwähnt. Die Gefährten glaubten, dass Abu Qatada in ein Leichentuch gehüllt sei. Ein Gefährte sagte: O Prophet Allahs, sallam, es scheint, als wäre Abu Qatada den Märtyrertod gestorben. Daraufhin erwiderte der heilige Prophet: Möge Allah seine Gnade über Abu Qatada walten lassen. Ich schwöre bei dem Wesen, das mich mit Ehre gesandt hat. Abu Qatada befindet sich hinter dem Feind und rezitiert das Rijz. Hat Abu Qatada berichtet: Als das Heer des heiligen Propheten sah, dass die Sehnen meines Pferdes durchgetrennt worden waren und sie einen Toten in meinem Tuch vorfanden, dachten sie, ich sei gestorben. Hazrat Abu Bakr und Hazrat Umar eilten nach vorne, entfernten das Leichentuch und erblickten das Gesicht von Masada. Beide riefen aus: Allahu Akbar, Allah ist groß. Allah und sein Prophet haben die Wahrheit gesprochen. O Prophet Allahs, das ist Masada. Daraufhin riefen auch die übrigen Gefährten des Takbir. Kurz darauf erschien Abu Qatada mit den Kamelen des heiligen Propheten sallam. Der heilige Prophet sallam sagte: O Abu Qatada, dein Gesicht war erfolgreich. Abu Qatada ist der Anführer der Reiter. O Abu Qatada, möge Allah dich segnen. In einer anderen Überlieferung heißt es, dass der heilige Prophet sagte: Möge Allah deine Nachkommen und ihre Nachkommen segnen. Dann fragte der heilige Prophet: O Abu Qatada, was ist mit deinem Gesicht geschehen?
Abu Qatada antwortete: Mögen meine Eltern für sie geopfert sein, o Prophet Allahs. Ich wurde von einem Pfeil getroffen. Ich schwöre bei dem Herrn, der sie mit Ehre gesandt hat, dass ich zunächst dachte, den Pfeil bereits entfernt zu haben. Daraufhin sagte der heilige Prophet: Komm zu mir, Abu Qatada. Abu Qatada trat näher und der heilige Prophet Sassam entfernte behutsam den Pfeil, rieb seinen Speichel auf die Wunde und legte seine Hand drauf. Hat Abu Qatada berichtet: Ich schwöre bei dem Herrn, der dem heiligen Propheten das Prophetentum verliehen hat, dass ich danach keinerlei Schmerzen mehr verspürte, als wäre ich nie verwundet gewesen. In der letzten Freitagsansprache wurde erwähnt, dass Abu Qatada den Pfeil zwar selbst herausgezogen hat, doch es ist möglich, dass die Spitze noch in der Wunde verblieben war und der heilige Prophet sie schließlich entfernte. Die Wunde war noch sichtbar. In einer Überlieferung heißt es, als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hat Abu Qatada sah, sagte er: O Allah, segne sein Haar und seine Haut. Abu Qatada, dein Gesicht war erfolgreich. Abu Qatada erwiderte: O Prophet Allahs, euer Gesicht war erfolgreich. Als Abu Qatada im Alter von 70 Jahren verstarb, wird berichtet, dass sein Gesicht dem eines 15-Jährigen glich. Also das heißt, dass er ein sehr junges Gesicht hatte. In dieser Schlacht wird auch Hazrat Salma erwähnt, wie er dem Feind bei Sukarat entgegentrat. Hazrat Salma berichtet: Ich schwöre bei dem Herrn, der den heiligen Propheten zusammen mit Ehre gesandt hat, dass ich den Feind so lange verfolgte, bis ich hinter mir weder das Heer der Gefährten noch deren aufgewirbelten Staub sehen konnte. Der Feind erreichte eine Schlucht kurz vor Sonnenuntergang, in der sich eine Quelle befand, die Sukart genannt wurde. Als sie dort Wasser trinken wollten, entdeckten sie mich und flohen weiter. Die Sonne war bereits untergegangen. Als ich eine Person sah, schoss ich einen Pfeil auf ihn. Bereits am Morgen hatte ich denselben Mann getroffen und nun erneut. Beide Male trafen ihn meine Pfeile. Daraufhin ließ er 2 Pferde frei und floh. Ich nahm die beiden Pferde an mich. Kurz darauf trat der heilige Prophet ein und ich brachte ihm die Pferde. Über die Ankunft des heiligen Propheten sallallahu in Sukart berichtet Hazrat Salma anhu: Der heilige Prophet kam zur Zeit des Isha-Gebetes an und ließ sich an derselben Quelle nieder, an der ich den Feind aufgehalten hatte. Der heilige Prophet hatte bereits die Kamele und alles, was ich dem Feind abgenommen hatte, entgegengenommen. Hazrat Bilal anhu schlachtete eines dieser Kamele, welche von den Feinden genommen wurde. Und für den heiligen Propheten wurde die Leber und die Darm gebracht. Saad bin Ubad schickte 10 mit Dattel gepackte Kamele, welche er an dem Ort Sukart fand. Salma berichtet, dass ich sagte, dass ich den Feind vom Wasser abgehalten habe, obwohl sie durstig waren. Und er sagte, der heilige Prophet solle mich mit 100 Kämpfern losschicken und ich werde sie verfolgen und jeden von ihnen töten. Der heilige Prophet zusammen lächelte, sodass man durch das Licht des Feuers die gesegneten Zähne des heiligen Propheten zusammen sehen konnte. Und er fragte: O Salma, würdest du das schaffen? Ich antwortete, also Salma sagt, ich antwortete: Bei Gott, ja. Der Prophet zusammen sagte: Wenn du sie gefangen hast, dann sei gütig mit ihnen. Dies ist eine arabische Redewendung, die bedeutet, dass wahre Vergebung jene ist, in der man gütig ist und nicht streng. Wenn sie den Weg sind, dann müssen wir sie nicht verfolgen. Über die Ereignisse dieser Schlacht wird berichtet, dass Hazrat Salma, also es gibt ein Ereignis über ihn, das er selbst berichtet, er sagt: Am Morgen sagte der heilige Prophet sallam, dass der beste Reiter von heute Abu Qatada ist und dass der beste Soldat Hazrat Salma bin Akbar ist.
Hazrat Salma berichtet, dass der heilige Prophet zusammen ihn von Reitern und von den Soldaten teilhaben ließ. Indem er ihn auf sein Kamel mitreißen ließ. In dieser Schlacht gibt es auch ein weiteres Ereignis von Hazrat Salma, welches überliefert wurde. Hazrat Salma berichtet, als sie auf dem Rückweg nach Medina waren und in der Nähe von Medina ankamen, hat ein Ansari-Gefährte, der sehr schnell rennen konnte, verkündet: Gibt es jemanden, der sich mit mir im Rennen duellieren möchte, also dass man bis nach Medina rennt? Er wiederholte seine Worte einige Male und ich saß hinter dem Propheten zusammen auf dem Kamel. Ich sagte zu dem Ansari-Gefährte: Ehrst du denn nicht jemanden, der ehrenvoll ist? Also hast du keine Angst vor einem weisen Mann, dass du das die ganze Zeit verkündest? Er sagte: Nein, außer dem heiligen Propheten zusammen. Dann sagte ich zum heiligen Propheten: O Prophet Allahs, mögen meine Eltern ihnen geopfert sein, erlauben Sie mir, gegen diesen Mann im Wettrennen zu treten. Der heilige Prophet sagte: Wenn du es möchtest, dann mache es. Ich sagte der Person: Auf, lass uns rennen. Er sagte, ich drehte meine Füße, sprang vom Kamel und rannte los. Ich rannte 1 bis 2 Fuß hinter ihm also er war vor mir und ich hinter mir und ich sparte meine Kräfte auf. Dann beschleunigte ich und überholte ihn. Ich griff ihn an seine Schulter und sagte: Bei Allah, ich habe gegen dich gewonnen. Er lächelte und sagte: Das glaube ich auch. Ich überholte ihn, bis wir dann letztendlich in Medina ankamen. Über die Erläuterung, wie lange sich der heilige Prophet für diese Schlacht außerhalb von Medina befand, heißt es, dass der heilige Prophet sallam an einem Mittwochmorgen losging und dass er einen Tag und eine Nacht in Sulqarad verbrachte, um über den Feind Informationen abzuwarten. Am Montag kam der heilige Prophet sallam dann nach Medina zurück. So blieb der heilige Prophet insgesamt 5 Nächte außerhalb von Medina. Über die Gefährten, die in dieser Schlacht den Märtyrertod starben, heißt es wie folgt: Von den Muslimen wurde Hazrat Moritz bin Nazla getötet. Gemäß Ibn Hisham wurde auch Ibn Waqas bin Mujazzis getötet. Außerdem wurde der Sohn von Hazrat Abu Zar schon bereits vor der Schlacht im Stall der Kamele getötet. Über die Ungläubigen heißt es, dass von den Ungläubigen Abdurrahman bin Uayna, Khubayb bin Uayna, Masada bin Hakama Fazari und Ubar sowie sein Sohn Amr getötet wurden. Die Frau von Abu Zar wurde festgenommen und mitgenommen. Das wurde vorher berichtet. Die Angreifer nahmen sie fest und nahmen sie mit und sie hielten sie gefesselt. Sie legten sie zu ihren Tieren nachts vor die Haustür. In einer Nacht konnte sie sich von den Fesseln befreien und ging zu den nahe gefesselten Kamelen. Wenn immer so in der Nähe eines der Kamele ging, fing es an zu schreien und sie ließ es los. Dann ging sie zum Kamel Asbar. Dies war die Kamelstute des heiligen Propheten zusammen, welche der Feind mitgenommen hatte. Dieses Kamel schreite nicht, als sie zu ihm ankam, blieb ruhig. Die Frau stieg auf das Kamel, trieb es an und ritt davon. Die Feinde bemerkten ihre Flucht und wollten sie wieder einfangen, doch es gelang ihnen nicht. Der Überlieferer berichtet, dass diese Frau für Allah ein Votivversprechen abgelegt hatte. Das heißt, wenn Allah ihr durch dieses Kamel die Rettung ermöglicht, dann würde sie auf jeden Fall für Allah schlachten. Als sie es schließlich nach Medina schaffte und die Menschen sie sahen, sagten sie: Das ist Asbar, das Kamel des heiligen Propheten. Sie antwortete, dass sie ein Votivversprechen abgelegt habe, dieses Kamel zu opfern, wenn Allah ihr dadurch die Rettung ermöglichen würde. Nach dieser Diskussion gingen einige zum heiligen Propheten und erzählten ihm davon. Der heilige Prophet sallam sagte daraufhin:
Subhanallah, heilig ist Allah. Diese Frau will sich auf so schlechte Weise bei diesem Kamel revanchieren. Es hat sie gerettet und nun gedenkt sie, ihm auf diese Art und Weise eine Gegenleistung zu erbringen, indem sie also versprochen hat, es als Votivgabe zu schlachten, wenn Allah sie dadurch rettet und sie zu schlachten. Das ist natürlich keine gute Gegenleistung. Dann sagte der heilige Prophet, kein Votivversprechen darf erfüllt werden, wenn es gegen Gottes Gebote verstößt. Außerdem ist eine Votivgabe nicht erlaubt, wenn es sich auf etwas bezieht, das einem nicht gehört. Sie ist nicht die Besitzerin des Kamels, sondern das Kamel gehört mir, sagt der heilige Prophet. Nun werde ich eine Sadi, eine Expedition erwähnen, die den Namen Expedition von Hazrat Aban ibn Said nach Najd trägt. Diese Expedition fand im Muharram, dem 7. Jahr nach der Hijra. In einer anderen Überlieferung ist Jamadius Sani angegeben. Also Mirza Bashir Ahmad hat geschrieben, dass diese Expedition im Monat Muharram des 7. Jahres nach der Hijra stattfand. Es ist also wahrscheinlicher, dass sie sich tatsächlich im Monat Muharram des 7. Jahres nach der Hijra ereignete, da in den Überlieferungen erwähnt wird, dass Hazrat Aban ibn Said noch vor dem Aufbruch der Muslime nach Khyber nach Najd entsandt wurde. Der Aufbruch nach Khyber erfolgte im Monat Muharram des 7. Jahres nach der Hijra. Über die Person von Hazrat Aban heißt es, der Vater von Hazrat Aban gehörte zu den Oberhäuptern der Quraysh. Seine Brüder Amr und Khalid waren bereits vor Aban zum Islam konvertiert und gehörten zu der Gruppe, die nach Abessinien ausgewandert war. Aban kämpfte in der Schlacht von Badr auf Seiten der Götzendiener. Während der Verhandlungen des Friedensvertrags von Hudaybiyah gab er Hazrat Usman Zuflucht. Als Amr und Khalid aus Abessinien zurückkehrten, riefen sie Aban und gemeinsam gingen sie zum heiligen Propheten. In den Tagen der Schlacht von Khyber nahm Aban dann den Islam an. In einer anderen Überlieferung wird berichtet, dass Aban den Islam zwischen dem Vertrag von Hudaybiyah und der Schlacht von Khyber annahm. Zum Zeitpunkt des Todes des heiligen Propheten war Aban Verwalter in Bahrain. Hiernach begab er sich zu Hazrat Abu Bakr und zog anschließend nach Syrien. Er starb im 13. Jahr nach der Hijra als Märtyrer, laut einer anderen Überlieferung im 27. Jahr während der Khilafat-Ära von Hazrat Usman. Vor dem Aufbruch zur Schlacht von Khyber entsandte der heilige Prophet ein Heer unter der Leitung von Hazrat Aban nach Najd. Najd ist eine halbwüstenartige, jedoch fruchtbare Gegend mit zahlreichen Tälern und Bergen. Im Süden reicht Najd bis nach Jemen und im Norden bis zur Wüste Syriens und des Iraks. Westlich davon liegt die Wüste von Hijaz. Dieses Gebiet befindet sich 1200 Meter über dem Meeresspiegel. Aufgrund dieser Höhe wird es Najd genannt. Der Zweck dieses Heers war es, in der Abwesenheit des heiligen Propheten Medina von den Bedrohungen durch feindliche Stämme zu beschützen. Diese Stämme waren stets bestrebt, die Gelegenheit zu nutzen, Medina anzugreifen. Eine solche Gelegenheit wurde besonders dann als ideal angesehen, wenn der heilige Prophet mit seinen Gefährten Medina verließ. Die Feinde glaubten, dass es die perfekte Gelegenheit sei, Medina anzugreifen und zu erobern, da der heilige Prophet mit seinen Truppen außerhalb der Stadt war und nur noch wenige Menschen in Medina verblieben. Angesichts dieser Bedrohung entsandte der heilige Prophet immer wieder Gefährten zu den Stämmen, wann immer er selbst zu einer Expedition aufbrach. Diese Expedition wird in Sahih Bukhari folgendermaßen erwähnt. Der heilige Prophet ernannte Hazrat Aban zum Leiter eines Expeditionstrupps und entsandte ihn nach Najd. Abu Huraira berichtet, dass später Aban und seine Kameraden zum heiligen Propheten nach Khyber kamen, nachdem er Khyber erobert hatte. Abu Huraira berichtet weiter, ich sagte, sie trafen ja erst nach dem Ende der Schlacht von Khyber ein, O Gesandter Allahs, geben Sie ihnen keinen Anteil an der Kriegsbeute von Khyber. Daraufhin kam es zwischen den beiden zu einer Diskussion. Der heilige Prophet sagte, O Aban, setz dich. Und er gab ihm keinen Anteil, denn er hatte nicht direkt am Krieg in Khyber teilgenommen, nur das kann der Grund sein. Als nächstes folgt eine Schlacht, die in der Chronik erwähnt wird und sehr berühmt ist. Die Schlacht von Khyber. Khyber ist eine weitläufige grüne Landschaft, die von Quellen und reichlich Wasser geprägt ist und mitunter zu den größten Dattelhainen auf der arabischen Halbinsel gehört. Die Fruchtbarkeit dieser Region zeigt sich daran, dass in nur einem Tal von Khyber
das Katiba genannt wird, 40.000 Dattelpalmen standen. Das Tal von Khaybar lag etwa 96 Meilen nördlich von Medina. Hier lebten schon seit alten Zeiten die Juden. Historischen Überlieferungen zufolge waren die Juden von den Kindern Israels schon zu Zeiten des Propheten Moses a.s. hier ansässig. Einige Historiker sind der Meinung, dass die Juden während der Herrschaft von Nebukadnezar hier siedelten. Auch weitere Erzählungen deuten darauf hin, dass die Juden seit langem in Khaybar ansässig waren und dort große Burgen errichteten. Dieser Ort hat eine enorme Bedeutung für sie und auch heute noch, so heißt es, wird es als bedeutend angesehen. Auf Hebräisch bedeutet Khaybar ebenfalls Festung. Einige jüdische Stämme waren in Medina ebenfalls ansässig. Doch der Unterschied von den Juden aus Khaybar war, dass sie in Sachen Tapferkeit und Standhaftigkeit im Krieg um Längen voraus waren und sie eine stärkere Einigkeit untereinander vorwiesen. Aus diesem Grund wurden sie im arabischen Raum als ein zusammenhaltendes Volk angesehen. Seien es die Juden aus Medina oder die Juden aus Khaybar, die Komplotte und Intrigen gegen den heiligen Propheten und den Islam waren rebellenhaft, außer Rand und Brand. Dies Volk, das in Feindseligkeit und Hass voranschritt, zögerte nicht, all seine Kräfte einzusetzen, um den Islam und den heiligen Propheten sallam zu vernichten. Auf der anderen Seite ist der heilige Prophet sallam immer sanftmütig mit den Juden umgegangen und hat Friedensverträge mit ihnen abgeschlossen. Wann auch immer sie die Abkommen brachen oder dagegen handelten, war die oberste Priorität des heiligen Propheten Nachsicht und Vergebung. Diese Menschen haben sogar mehrmals versucht, den heiligen Propheten zu ermorden. Auf der anderen Seite, wie gesagt, ist der heilige Prophet immer sanftmütig umgegangen und hat Friedensverträge abgeschlossen. Und wenn auch immer die Abkommen brachen, war die oberste Priorität des heiligen Propheten Nachsicht. Gegen das Abkommen agierend haben sie mit externen Mächten auch kooperiert, sodass sie Medina angreifen konnten. Wenn diesen Juden als Strafe dafür auch die Höchststrafe abgesprochen worden wäre, wäre dies nichts weniger als absolute Gerechtigkeit. Doch die Barmherzigkeit des Propheten spielte in solch Höhen, dass ihrem Leben Eigentum Schutz gewährt wurde, als sie aus Medina verbannt wurden. Wenn Gott bewahre, die Absicht des heiligen Propheten Zwang ausüben gewesen wäre, hätte er niemals bei den Juden beim Vertragsbruch vergeben. Wenn die Absicht des heiligen Propheten Blutvergießen Nauzubillah wäre, hätte er die Stämme Banu Qanqa und Banu Nazir unter Schutzstellung ihrer Leben aus Medina gehen lassen. Wenn die Absicht des heiligen Propheten die Aneignung von Vermögen und Eigentum gewesen wäre, hätten die Banu Nazir, die in der gesamten arabischen Halbinsel als reichste Gruppierung angesehen wurden, niemals ihr Gold- und Silberschmuck in großen Säcken zur Schau stellend vor den Bewohnern Medinas mitnehmen können. Im Gegenzug zum gütigen und sanften Umgang, den der heilige Prophet mit den Juden gepflegt hat, sollten die Juden, nachdem sie in Khaybar sich niedergelassen hatten, dem Islam und dem Begründer des Islam gegenüber gutmütig und friedvoll gestimmt leben. Nach dem Exil aus Medina hat sich eine Anzahl von Juden in Khaybar niedergelassen. Doch Khaybar, das bereits zuvor eine große Kriegsmacht war, wurde dann zum Zentrum für gefährliche Komplotte gegen die Muslime. Es war eine Delegation aus jüdischen Anführern von Khaybar, die um die Götzendiener in Mekka zu treffen, dort angereist waren und einen Komplott vorbereitet hatten, um den heiligen Propheten und den Islam zu vernichten. Nachdem sie ihre Zustimmung hatten, besuchten die Delegation die Stämme in der Umgebung und griff mit einem großen Trupp von 15.000 Mann Medina an. In der Geschichte des Islam ist diese Schlacht als Schlacht von Khaybar oder auch als Schlacht von Ahzab, also die Grabenschlacht, bekannt. Darüber wurde auch bereits zuvor berichtet.
Es gibt keinen Zweifel darüber, dass wenn die besondere Hilfe und Unterstützung Allahs nicht mit dem Islam wäre, wäre möglicherweise nicht einmal mehr der Name von Muslimen und von Medina übrig geblieben. Es gibt keinen Zweifel darüber, dass die Anführer dieses gefährlichen Komplotts die Juden aus Khaybar waren, die nun ständig darin beschäftigt waren, die Muslime zu vernichten. Die harte Strafe vom ersten Vertragsbruch von Banu Qurayza aus Medina konnte im Verhalten der Juden aus Khaybar keine Veränderung herbeiführen. Deswegen war es umso wichtiger, dass konsequenterweise gegen diese wortbrüchige und komplottschmiedende Volk Schritte erhoben werden. Damit würde der Frieden des Gebietes sichergestellt, sodass jeder in seinem Gebiet und seinem Ort seinem Glauben so nachgehen kann, wie er möchte. Wie es im Koran heißt, der Glaube soll nur um Allahs Willen sein. Im Glauben soll es keinen Zwang geben, denn das ist eine Angelegenheit zwischen Allah und seinem Diener. Ein berühmter Orientalist, Montgomery Watt, der nie davor zurückschreckt, dem Islam und seinen heiligen Stifter zu diffamieren, schreibt, in seinem eigenen Buch schreibt er das, die Übersetzung lautet: Der Angriff auf Khaybar hatte einen klaren Grund. Sie hatten ihren Reichtum dazu verwendet, ihre arabischen Nachbarn gegen den Islam aufzuwiegeln. Aus diesem Grund beschloss der heilige Prophet zu kämpfen und den Islam zu schützen. Aus diesem Grund hat der heilige Prophet sallam entschlossen, nach Khaybar auszuwandern und dort zu kämpfen, durch göttlichen Willen. Allama ibn Sa'd schreibt, die Schlacht von Khaybar fand im Monat Jumad al-Ula im 7. Jahr nach der Hijra statt. Gemäß Ibn Uqba und Allama ibn Ishaq kam der heilige Prophet im Monat Sul-Hijja aus Hudaybiyah nach Medina zurück. Dort verblieb er etwa 20 Nächte und brach nach Khaybar auf. Dies fand im Monat Muharram statt. Also Mirza Bashir Ahmed Sahib hat in den Bemerkungen der übrigen Themen seines Buches Khatam Nabiyyin die Schlacht von Khaybar als eine Schlacht datiert, die im Monat Muharram und Safar des 7. Jahres nach der Hijra stattfand. Also Muslim berichtet, dass der heilige Prophet sallam, etwa 5 Monate nach der Rückkehr aus Hudaybiyah entschied, dass die Juden aus Khaybar die sich nur wenige Tagesreise von Medina entfernt befanden, von wo aus leicht gegen Medina integriert werden konnte, sie vertrieben werden sollten. Also ist der heilige Prophet mit 1600 Gefährten im August 628 nach Christus nach Khaybar aufgebrochen. Einige Historiker datieren dieses Ereignis auf 5 Monate nach dem Friedensvertrag von Hudaybiyah und also Muslim hat es im Buch Dibacha Tafsir al-Quran auch so erwähnt. Jedoch datiert die Mehrheit der Biografen und Historiker dieses Ereignis nur wenige Tage nach dem Friedensvertrag von Hudaybiyah im Monat Muharram. Auch also mit der Bashir mit heißt es so datiert. Wallahu alam, Allah weiß es am besten. Grundlegend war der Friedensvertrag von Hudaybiyah ein so großer Sieg. Der Heilige Koran hat es als einen großen Sieg bezeichnet, Fatah Yazim, und gesagt: Inna fatahna laka fathan mubina. Das bedeutet, wir haben dir einen offenkundigen Sieg gewährt. Und dies war auch das Tor zum offenkundigen Sieg, durch das hindurch großartige Eroberungen wie die Eroberung von Khaybar und Mekka gewährt wurden. In Wirklichkeit hat Allah schon zu der Zeit das Versprechen der Eroberung Khaybars gewährt, als während der Rückkehr aus Hudaybiyah zwischen Mekka und Medina die Surah Fatah, also die Surah des Sieges, offenbart wurde. In der Surah wurde die frohe Botschaft der Eroberung Khaybars auf folgende Weise übermittelt. Laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayunaka tahta ash-shajarati fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata alayhim wa asabahum fathan kabira wa maghanima kaseeratan yakhuzunaha wa kana Allahu azizan hakima.
Wadakumullahu maghanima kasiratan takhuzunaha wa ajjala lakum ba'zin. Allah war wohl zufrieden mit den Gläubigen, da sie dir Treue gelobten unter dem Baum, und er wusste, was in ihren Herzen war. Dann senkte er die Ruhe auf sie und belohnte sie mit einem Sieg, der nahe zur Hand war. Also der Sieg in Khaybar und viel Beute, also die Besitztümer von Khaybar wurden ihnen auch gegeben, die sie machen sollten. Und Allah ist allmächtig und allweise. Allah hat euch viel Beute verheißen, die ihr machen sollt, und einstweilen hat er euch dies gegeben. Die Einzelheiten bezüglich der Vorbereitung des Heeres und der Bestimmung des Vertreters in Medina wurden wie folgt erwähnt. Als der heilige Prophet Muhammad den Aufruf zum Marsch nach Khaybar ausgerufen hat, ließ er bekannt geben, dass nur diejenigen mitziehen werden, die beim Friedensvertrag von Hudaybiyah dabei waren. In einer Überlieferung wird berichtet, dass der heilige Prophet sagte, die für die Kriegsbeute losziehen wollen, sollen nicht mit mir kommen. Nur diejenigen sollen mit mir kommen, die am Dschihad teilnehmen möchten. Laut Ibn Hisham hat der heilige Prophet Hazrat Numela bin Abdullah Laysi als Stellvertreter in Medina bestimmt. Indes wurde laut Imam Bukhari Hazrat Sibah bin Urfa als Stellvertreter in Medina bestimmt. Allama ibn Ishaq und Ibn Sa'd berichten, dass bei der Schlacht von Khaybar zum ersten Mal eine Flagge Erwähnung findet. Davor wurde nur von kleineren Fahnen berichtet. Der heilige Prophet sallam hat Hazrat Abu Bakr, Hazrat Umar, Hazrat Khubayb bin Munzir und Hazrat Sa'd bin Ubadah allen jeweils eine Flagge gegeben. Die Flagge des heiligen Propheten sallam war schwarz und wurde auch aus einem Tuch von Hazrat Aisha gemacht. Sein Name war Uqab und genau diese Flagge war bei Hazrat Hubab bin Munzir. In der Überlieferung wird erwähnt, dass Hazrat Ali auch eine Flagge bekam, aber diese Flagge bekam er erst in Khaybar, da Hazrat Ali nicht mit dem heiligen Propheten sallam losziehen konnte, weil er an einer Augeninfektion leidete, eine Augenkrankheit hatte und er konnte nichts sehen. Allerdings zog er später besorgt los und erreichte Khaybar. Also er hielt es nicht aus, dem Dschihad entfernt zu bleiben. Auf dieser Reise begleitete al-Mu'minin und Salma den heiligen Propheten. In einer Überlieferung heißt es, dass bei dieser Expedition 6 oder 7 Gefährtinnen teilnahmen. Und laut einer anderen Überlieferung nahmen sogar 20 Gefährtinnen an der Schlacht teil. Hazrat Sinan Aslamiyya berichtet, als der heilige Prophet zusammen nach Khaybar aufbrach, ging ich zu ihm und sagte: O Prophet Allahs, erlauben Sie mir auch mitzukommen. Ich werde das Nähen der Wasserbeutel machen und werde die Ausrüstung des Heers schützen. Wenn jemand krank wird oder sich verletzt, dann werde ich ihn behandeln. Sie sagt, dass der heilige Prophet zusammen ihr die Erlaubnis erteilte. Genauso kamen einige Frauen von Banu Ghifar zum heiligen Propheten und sagten: O Prophet Allahs, wir möchten auch an der Schlacht teilnehmen. Wir werden uns um die Verwundeten kümmern und den Kämpfern helfen, so viel wie es uns möglich ist. Der heilige Prophet sallam erlaubte es ihnen und betete auch für sie. Als die Juden von den Vorbereitungen des heiligen Propheten und der Gefährten erfuhren, fühlten sie sich sehr unwohl. Sie wussten, dass Khaybar zugrunde gehen wird, sollte der heilige Prophet in Khaybar einmarschieren. Wie auch zuvor die Banu Qainuqa, Banu Nazir und Banu Qurayza vernichtet wurden. Die Juden aus Medina waren wohlhabend und die Muslime in Medina waren wegen ihren finanziellen Schwierigkeiten gezwungen, Darlehen von ihnen zu nehmen. Um die Juden in Khaybar zu unterstützen und die Muslime in Medina vor der Schlacht abzuhalten, forderten die Juden aus Medina von den Muslimen die sofortige Begleichung ihrer Schulden. Hierzu gibt es die Begebenheit eines Gefährten,
Hazrat Ibn Abi Khadrat radiallahu anhu überliefert, dass er dem Juden Abu Sham 5 Dirham zurückzahlen musste. In einer anderen heißt es 4 Dirham. Abu Sham forderte das Geld zurück. Also Ibn Khadrat antwortete ihm, dass er ihm etwas Zeit geben solle und er würde seine Schulden begleichen, sobald er aus Khaybar zurückkehre, da Allah seinem Propheten zusammen versprochen hat, dass die Muslime Khaybar erhalten werden. Abu Sham, der Jude, sagte voller Eifersucht: Glaubt ihr, dass eine Schlacht gegen Khaybar genauso einfach sei wie ein Kampf gegen ungebildete Araber? Ich schwöre bei der Tora, dort befinden sich 10.000 Krieger. Beide legten ihren Fall dem heiligen Propheten zu. Derzeit herrschte auch ein Kriegszustand. Der Jude zeigte sein Mitgefühl und Unterstützung für die Juden in Khaybar und machte sich über den muslimischen Soldaten lustig. Der heilige Prophet war zu dieser Zeit auch das Oberhaupt des Volkes. Er hätte den Juden auch bestrafen können. Aber wir sehen die Geduld und die Gerechtigkeit des heiligen Propheten, als er zum Muslim sagte: Begleiche deine Schulden. Hazrat Ibn Abi Khadr sagte: Ich schwöre bei dem Wesen, das sie mit Wahrheit gesandt hat, dass ich zurzeit nicht in der Lage bin, die Schulden zu begleichen. Der heilige Prophet sagte: Wie dem auch sei, gib ihm sein Geld zurück. Also Ibn Abi Khadr sagt, dass er seinen Turban abnahm und es um seinen Körper wickelte und seine Kleidung verkaufte, um seine Schulden zu begleichen. Danach zog er ein Tuch an, das er von Salma bin Aslam bekam oder von einer alten Gefährtin als Geschenk bekam, als sie von seiner Lage erfuhr. Gottes bekam dieser Gefährte in seiner Kriegsbeute von Khaybar unter anderem auch eine Frau zuteil, die eine Verwandte von Juden Abu Sham war. Er verkaufte diese Frau später an Abu Sham. Als die Juden in Medina von der Schlacht der Muslime gegen Khaybar erfuhren, zeigten sie nicht nur ihren Hass, sondern schickten eine Person vom Stamm Asjar nach Khaybar, um ihnen über die Vorbereitung der Muslime zu unterrichten. Sie schickten auch die Botschaft, dass sie die Muslime mit Mut bekämpfen sollen. Grundsätzlich brauchen die Feinde der Muslime keinen Spionen in Medina, weil die in Medina ansässigen Heuchler diese Aufgabe auch zügig mehr umsetzten. Auch in dieser Situation blieb der Anführer der Heuchler, Abdullah bin Ubay bin Sulul, nicht still, sondern er schickte einen Brief nach Khaybar. In diesem Brief hieß es: Muhammad wir bald zu euch kommen. Trefft Vorkehrungen für eure Verteidigung und versteckt eure Besitze in eure Festungen und begebt euch in die Schlacht. Und fürchtet euch keineswegs vor ihnen. Ihr seid groß in der Zahl und die Zahl der Muslime ist gering und sie haben nur geringe Waffen. Als die Juden hiervon erfuhren, beriefen sie eine Sitzung ein und es heißt, dass es in dieser Sitzung auch zu mehreren Meinungsverschiedenheiten kam. In der Überlieferung heißt es: Als die Juden aus Khaybar von der Ankunft der muslimischen Soldaten erfuhren, berieten sie in einer Sitzung, worin sie sich über die Schlacht gegen die Muslime beratschlagten. Die Anführer der Juden kamen mit verschiedenen Vorschlägen. Ein Vorschlag war, dass die Juden sich in ihre Festungen zurückziehen und von dort aus kämpfen sollten, mit der Hoffnung, dass die Muslime nach einer gewissen Zeit die Lagerung aufgeben. Aber der Bruder des bekannten Mahrab Abu Zainab schlug vor, sich nicht zu verstecken und auf das Kriegsfeld zu ziehen. Er meinte, die Juden kennen bereits
Die Juden aus Medina kennen bereits den Ausgang der Schlachten, als sie sich in ihre Festungen zurückzogen. Die Muslime haben gesiegt, aber die erste Gruppe lehnte diesen Vorschlag mit der Begründung ab, dass unsere Festungen weitaus stabiler sind als ihre Festungen. Ein dritter Vorschlag war sogar mit noch mehr Hochmut geladen, was für die Juden aber als mutig galt. Dieser Vorschlag kam von Anführer der jüdischen Truppe Salman bin Mishkam. Er war der Ansicht, dass sie zuvor Medina angreifen und zusammen mit ihren Verbündeten die Muslime auslöschen sollten. Die Mehrheit stimmte diesem Vorschlag zu, aber der Oberhaupt von Khaybar, Ganana bin Abi Hukak, lehnte diesen Vorschlag ab und sagte, unsere Festungen gleichen nicht den Festungen von Yasrib. Seine Arroganz war dermaßen hoch, dass er sagte, Mohammed wird sich niemals trauen, uns anzugreifen. Letztendlich kamen alle Berater zum Entschluss, eine Delegation zusammenzustellen und diese zu den umliegenden kriegsfreudigen und tapferen Stämmen zu entsenden, damit man sie nach militärischer Unterstützung bittet. So wurde eine Delegation von 14 Personen nach Gowar, dessen Führung laut einigen Überlieferungen das oberste Oberhaupt von Khaybar, Genana, selbst innehatte. Diese Delegation ging zu den Stämmen Banu Asad, Ghatfan und weiteren und bot diesen die Jahresernte von Khaybar im Gegenzug von militärischer Unterstützung an. Der Stamm Banu Murrah schaute voraus und lehnte das Angebot ab. Doch kriegsfreudige Stämme wie Banu Asad und Banu Ghatfan schickten sofort ein Heer aus 1000 ausgerüsteten Soldaten los und versprachen ein weiteres Heer von 4000 Soldaten nachzuschicken, dessen Vorbereitung sie umgehend begonnen hatten. Wie dem auch sei, hierzu gibt es noch weitere Details, die ich inshallah künftig fortführen werde. Nun möchte ich einigen Verstorbenen gedenken. Die erste Erwähnung ist von Herr Muhammad Ashraf Sahib, dem Sohn von Herr Muhammad Bakhsh Sahib aus Mandi Bahauddin. Er ist vergangene Tage verstorben, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Er hatte 3 Töchter und 6 Söhne. Einer seiner Söhne, Herr Kashif Javed Sahib, befindet sich heutzutage in Senegal und dient dort als leitender Missionar und ist auch der Amir der Gemeinde. Deswegen konnte er auch nicht an dem Totengebet seines Vaters teilnehmen und aus Senegal kommen. Dieser Sohn, dieser Rabbi Sahib, schreibt: Mein Vater war ein äußerst einfacher Mensch, fromm Gemüt und immer nach Gott sehendes Wesen. Er liebte es Ahmadiyyat, die Khilafat, sehr. In seiner Familie war er der einzige Ahmadi. Er sagte oft, dass alles, was wir erhalten haben, aufgrund der Ahmadiyyat erhalten haben. Auch seinen Kindern riet er immer stets, mit dem Khilafat und der Ajamat verbunden zu bleiben. Er sagt, dass sein Großvater, Herr Muhammad Azam Sahib, etwa 1968 das Bert bei Sargodha von einem Dorf namens Bhavra ablegte. Das ist ein Dorf. Rabbi Sahib schreibt weiter: Zu dieser Zeit wurde auch mein Vater Ahmadi. Und er sagt weiter: Seitens der Mutter war er der einzige Bruder. Er wurde Ahmadi nach dem Matric-Abschluss. Danach verließ er das Dorf und nahm eine Stelle in der Zuckerfabrik in Mandi Bahauddin an. Und er lebte bis zum Ende dort in Mandi Bahauddin. Er lernte in einem höheren Alter mit großer Freude den Heiligen Koran. Dann las er ihn mit solchen Bemühungen und Liebe, dass er jeden Monat 1- bis 2-mal den Heiligen Koran vollständig rezitierte. Im Ramsan las er ihn sogar 2- bis 3-mal. Armen Menschen half er besonders. Wer immer zu ihm kam, den ließ er nicht mit leeren Händen gehen. Auch mir sagte er, dass das immer Segen sie von Allah erhalten haben, aufgrund meines Wachs sei. Ein weiterer Sohn, Herr Mubashir Javed Sahib, sagt: Ich bin Sekretär Finanzen seit einigen Jahren und mein Vater war immer regelmäßig bei der Zahlung der Gemeindespenden. Immer wenn er seine Rente erhielt, versuchte er die Spende des ganzen Jahres gleich zu begleichen. Auch zum Zeitpunkt des Todes hatte er die Sorge, ob seine Spenden gezahlt wurden oder nicht.
Zum Todeszeitpunkt war er sehr dankbar darüber, dass Allah ihm ermöglicht hatte, alle seine Spenden zu begleichen. Möge Allah, der Allmächtige, ihm vergeben und ihm gnädig sein. Möge Allah auch allen Hinterbliebenen Geduld und Trost spenden. Die zweite Erwähnung ist von Herr Habib Muhammad Chatri Sahib, dem zweiten Naib Amir von Kenia. Er ist der Sohn von Herrn Muhammad Habib Chatri Sahib. Er war arabischer Abstimmung. Er verstarb vor wenigen Tagen, im Alter von 65 Jahren. Er war Musi gewesen. Zu den Hinterbliebenen gehören neben den Eltern eine Ehefrau und 3 Kinder. Der Amir Jamaat Kenia, Herr Mahmoud Tahir Sahib, sagt, die Vorfahren des Verstorbenen stammen aus Jemen. Sein Vater, Herr Habib Chatri Sahib, nahm im August 1982 das Bett ab. Er war ein sehr aufrichtiger Ahmadi. Der Verstorbene war sein ältester Sohn. Einige Zeit nachdem sein Vater das Treuegelübde ablegte, legte auch er das Treuegelübde ab. Das Versprechen des Bad erfüllte er bis zum Tode auf beste Weise. Seine Grundbildung erhielt er in Mombasa. Er war ein sehr fähiger und talentierter Schüler. Die Schule schickte ihn zur weiteren Bildung für einige Zeit nach Frankreich. Als besten Augenblick seines Lebens nannte er immer seine Treffen mit den Khulafa. Er hatte den 4. Khalifen getroffen und hatte auch mich getroffen. Er hatte die Möglichkeit, auf verschiedene Weisen zu dienen. Auch zum Zeitpunkt seines Todes diente er als nationaler Sekretär für Bildung und Erziehung und als zweiter Vize-Amir Kenias. Er sagte, ich kenne ihn seit 20 Jahren. Er respektierte Waqfin sehr. Welche Aufgabe er auch immer ihm gegeben wurde, erfüllte er mit großem Ernst aus. Man musste ihm nie nochmals daran erinnern. Er hielt die Gebete ein, beachtete die Gebote und Verbote Allahs bis ins kleinste Detail, zahlte regelmäßig seine Spenden und hatte eine wunderbare Persönlichkeit, erkundigte sich nach den Armen, war seinen Eltern gegenüber gehorsam und erfüllte ihre Rechte. Auch die Rechte seines jüngeren Geschwister erfüllte er, gab gute Ratschläge, war ein frommer und aufrichtiger Mensch. Er arbeitete in großen Firmen in hohen Positionen. Allah der Allmächtige hatte ihm auf den weltlichen Komfort gewährt. Aus weltlicher Sicht hatte er mit guten gesellschaftlichen, politischen und regierenden Personen Kontakt, doch er verheimlichte niemals seinen Glauben, die Ahmadiyyat. Stattdessen äußerte er sie und machte so auch Tabligh. Genau aus diesem Grund kam zu seiner Beerdigung eine Vielzahl hochrangierter Führungspersonen Mombassas aus den Bereichen der Regierung, Wirtschaft, Politik und Gesellschaft. Möge Allah der Allmächtige den Verstorbenen vergeben und gnädig sein und allen seinen Hinterbliebenen Geduld und Trost schenken. Die dritte Erwähnung ist von Herr Anubi Magendu Sahib. Er war Vorsitzender einer Jamaat in Simbabwe. Er ist in den vergangenen Tagen verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sein Sohn Yusuf Anubi Sahib ist der Vorsitzende der Jamaat Simbabwe. Dieser schreibt, zu Beginn war er ein sunnitischer Muslim und anfangs kritisierte er auch die Jamaat. Doch in seinem Herzen trug er eine Liebe zum Islam. Er befand sich zuerst in Malawi. Als er dort lebte, gab es viele Anfeindungen. So zog er nach Simbabwe um. Hier angekommen, versammelte er aufgrund der Liebe zum Islam die Leute seiner Gegend, auch zum Gemeinschaftsgebet. In seinem Herzen war ein Verlangen, ein wahrer Muslim zu werden. Wie dem auch sei, später kam er in Kontakt mit der Jamaat, mit unserem Rabbi Sahib, Herr Samiullah Sahib. Und dort hielt er detaillierte Diskussionen und Gespräche auch mit ihm. Letztendlich nahm er die Ahmadiyyat an
und wurde zum ersten Ahmadi seiner Gegend. Nachdem er die Ahmadiyyat angenommen hatte, musste er auch viel Anfeindungen annehmen. Die Leute, die er versammelt hatte, verließen ihn und feindeten ihn auch an. Deshalb verließ er das Center, was er gebaut hatte, in dem sich die Leute zum Gemeinschaftsgebet versammelten. Er begann in seinem eigenen Heim zusammen mit seiner Familie die Gebete und das Jumma zu verrichten. Jedenfalls gab er nicht auf und predigte weiter, wodurch viele Leute seine Botschaft, die Botschaft der Jamaat, hörten und durch ihn der Jamaat beitraten. Er war eine sehr einflussreiche Person. Viele Leute folgten ihm und traten der Jamaat bei. Er kaufte auch durch eigene finanzielle Opfer ein Grundstück, worauf aktuell die erste Moschee der Ahmadiyya Muslim Jamaat Simbabwe erbaut wird. Es war sein Wunsch, dass sie während seiner Lebzeiten erbaut wird. Dies geschah zwar nicht ganz, doch die Moschee wird aktuell erbaut. Er war ein sehr loyaler Mensch, der sehr reine Worte sprach, gewissenhafter Mensch, der Konflikte zwischen Menschen mit großer Weisheit löste. Auch vor der Wahl zum Sadr Jamaat vertrauten ihm die Menschen mehrheitlich. Auch er unterstützte aus eigenen finanziellen Mitteln Hilfsbedürftige. Sein Haus war immer voller Gäste. Zur Jamaat hatte er eine innige Beziehung des Gehorsams. Er riet allen dazu, stets mit der Jamaat verbunden zu bleiben. Zu seinen Hinterbliebenen zählen 8 Kinder. Sein Sohn, wie ich bereits erwähnt habe, ist Sadr Jamaat Simbabwe und einer seiner Enkel, Qasim Anubi, ist der erste Missionar, der erste Muballigh der Zentrale in Simbabwe. Er hat an der Jamia studiert. Möge Allah, der Allmächtige, dem Verstorbenen vergeben. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر